Ich habe gerade die Benachrichtigung bekommen, Kamo ist jetzt live, ehemaliger Fortnite Pro, oder jetzt auch Valorant Pro, Kamo kennt ihr alle. Und bei uns im Tor, beim Battle of the Socials, war Kuba, einer der besten Valorant-Spieler Europas. Und Kuba und Hugo kennen sich schon ewig, so vom Sehen und immer mal wieder so auf Events zusammengekommen. Und Hugo dachte die ganze Zeit, Kuba heißt Kamo. Er hat mir dann irgendwie in einem Nebensatz gesagt, ja, wir haben ja Kamo im Tor. Ich versprachlos. Hugo verwechselt seit drei Jahren Kuba und Kamo. Kuba, schwarze Haare, südländischer Touch. Kamo, ultrablond. Also die können unterschiedlicher gefühlt nicht aussehen. Und er hat sie jahrelang verwechselt und immer noch. Hugo ist so lost. Du hast Hugo mit hungriger Hugo verwechselt. Das geht ja noch in Ordnung. Das geht ja noch in Ordnung. Das hat ja jeder gemacht. Aber Kuba und Kamo, das ist wow.